Stille, liebes Kind, und halt den Jammer, dass uns niemand höre. Ich will hinein ins Haus. Vielleicht er ist noch drinnen und du siehst noch einmal ihn. Nur bleibe still indessen, kann ich wohl. Hinein. O tu es, liebe Delia. Ich bet indes um Ruhe, dass mir nicht das Herz vergeht, wenn ich den hohen Mann in dieser bitteren Schicksalsstunde sehe. O Panthea. Ich kann nicht, ach es wär, auch Sünde da gelassener zu sein. Verflucht, ich fass es nicht und wirst auch wohl die Sinne mir zerreißen, schwarzes Rätsel. Wie wird er sein? Wie ist's? Ach, alles tot und öde. Fort! Ich fürcht es, offen sind die Türen, aber niemand ist zu sehen. Ich rief, da hört ich nur den Widerhall. Im Hause länger bleiben mocht ich nicht. Ach, stumm und blass ist sie und siehet fremd mich an, die Arme. Kennest du mich nimmer? Ich will es mit dir dulden, liebes Herz. Nun komme nur. Wohin? Wohin? Ach, das weiß ich freilich nicht, ihr guten Götter. Weh, keine Hoffnung und du leuchtest mir. Umsonst, o goldenes Licht dort oben, fort! Ist er, wie soll die Einsame denn wissen, warum ihr noch die Augen helle sind? Es ist nicht möglich, nein, zu frech ist diese Tat, zu ungeheuer, und ihr habt es doch getan, und leben muss ich noch. Und stille sein bei diesen, weh und weinen, nur weinen kann ich über alles das. O, weine nur, du Liebe, besser ist's, denn schweigen oder reden. Delia! Da ging er sonst, und dieser Garten war um seiner Willen mir so wert, ach oft, wenn mir das Leben nicht genügt und ich, die Ungesellige, betrübt mit andern, um unsere Hügel irrte, sah ich her. Nach dieser Bäume Gipfeln dachte dort, ist einer doch, und meine Seele richtet an ihm sich auf, ach grausam haben sie's zerschlagen, auf die Straße mir's geworfen. Mein Heldenbild, ich hätte es nie gedacht. So schmählich, o verblühet nur ihr Blumen, des Himmels schöne Sterne, freudig glänzt. Auch er doch muss hinab, was sterblich ist. Ach, 100 Jahren Frühling wünscht ich oft, ich törige für ihn und seine Gärten. O konntet ihr die zarte Freude nicht? Ihr lassen gute Götter! Sagst du das? Wie eine neue Sonne kam er uns und strahlt und zog das ungereifte Leben an goldenen Seilen freundlich zu sich auf. Und lange hat auf ihn Sizilien gewartet. Niemals herrscht auf dieser Insel ein Sterblicher wie er. Sie fühlten's wohl. Er lebe mit den Genien der Welt im Bunde seelenvoller, und du nahmst sie all ans Herz. Weh musst du nun dafür? Geschändet fort von Land zu Lande ziehen, das Gift im Busen, das sie mitgegeben. Das habt ihr ihm getan, o lasst nicht mich, ihr weisen Richter, ungestraft entkommen. Ich ehr ihn ja, und wenn ihr es nicht wisst, so will ich es ins Angesicht euch sagen, dann stoßt mich auch zu eurer Stadt hinaus. Und hat er ihm geflucht, der Rasende, mein Vaterhaar, so fluch er nun auch mir. O Panthea, mich schröckt es, wenn du so dich deiner Klagen überhebst, ist er. Denn auch wie du, dass er den stolzen Geist am Schmerze nährt und heftiger wird im Leiden? Ich mag's nicht glauben, denn ich fürchte das. Was müsst er auch beschließen? Ängstigest du mich, was hab ich denn gesagt? Ich will auch nimmer, ja geduldig will ich sein. Ihr Götter will vergebens nun nicht mehr erstreben, was ihr ferne mir gerückt. Und was ihr geben mögt, das will ich nehmen.
du Heiliger, und find ich nirgends dich, so kann ich mich auch freuen, dass du da gewesen. Ruhig will ich sein, es möcht aus wildem Sinne mir das edle Bild entfliehen, und dass mir nur der Tageslärm den brüderlichen Schatten nicht verscheuche, der, wo ich leise wandle, mich geleitet. Du liebe Träumerin, er lebt ja noch. Er lebt, jawohl, er lebt, er geht. Im weiten Felde Tag und Nacht, sein Dach sind Wetterwolken und der harte Boden ist sein Lager, Winde krausen ihm das Haar. Und Regen träuft mit seinen Tränen ihm vom Angesicht, und seine Kleider trocknet am heißen Mittag ihm die Sonne wieder, wenn er im schattenlosen Sande geht. Gewohnte Pfade sucht er nicht im Fels, bei denen, die von Beute sich ernähren, die fremd wie er und allverdächtig sind. Da kehrt er ein, die wissen nichts vom Fluch, die reichen ihm von ihrer rohen Speise, dass er zur Wanderung die Glieder stärkt. So lebt er weh, und das ist nicht gewiss. Ja, es ist schrecklich, Panthea. Ist's schrecklich? Du arme Trösterin, vielleicht ist wert, nicht lange mehr, so kommen sie und sagen einander sich's, wenn es die Rede gibt, dass er erschlagen auf dem Wege liege. Es duldens wohl, die Götter haben sie doch auch geschwiegen, da man ihn mit Schmach ins Elend fort aus seiner Heimat warf. O du, wie wirst du enden, müde ringst, du schon am Boden fort, du stolzer Adler, und zeichnest deinem Pfad mit Blut und Ess, erhascht der feigen Jäger einer dich, er schlägt am Felsen dir dein sterbend Haupt. Und Jovis Liebling nanntet ihr ihn doch. Ach, lieber schöner Geist, nur so nicht, nur solche Worte nicht, wenn du es wüsstest, wie mich die Sorg um dich ergreift, ich will auf meinen Knien dich bitten, wenn es hilft. Besänftige dich nur, wir wollen fort. Es kann noch viel sich ändern, Panthea. Vielleicht bereut es bald das Volk. Du weißt es ja, wie sie ihn liebten. Komm, ich wend an deinen Vater mich und helfen sollst. Du mir, wir können ihn vielleicht gewinnen. O wir sollten das, ihr Götter.